Vielen herzlichen Dank, dass Sie meine Einladung angenommen haben, um über die Probleme von Ihrem Sohn Giuseppe zu reden. Frau Esposito, ich kenne Sie sehr gut. Mein Mann. Wie ist dein Mann? Ach so, der Mann. Ja. Herr Esposito, es ist so schön, dass mir auch... Esposito. Ja. Es ist so schön, dass Sie auch mal kommen. Die Väter sieht man eigentlich nie. Ich arbeite, den ganzen Tag arbeite, nur arbeite. Das sind Sie eigentlich. Ach so, Cumpariello. Ja. Dolmetscher. Ah, der Dolmetscher. Das ist aber sehr schön. Cumpariello. Padre von Giuseppe. Ja, aber wo ist eigentlich der Giuseppe? Giuseppe. Dove sta? Giuseppe! Giuseppe, ma mettiamo Giuseppe! Sehr schön. Wir warten eigentlich noch auf den Beratungslehrer, Herr Sonderlich. Aber fangen wir schon mal an. Wie geht's? Danke. Sta bene. Seine Mann. Wir sind hier versammelt, um über die schulischen Probleme von Giuseppe zu reden. Entschuldigen Sie bitte, was machen Sie denn eigentlich? Wir versammeln uns. Ihr Kind stört andauernd. Er kann Mathe, Però la matematica. Deutsch, Tutto il padre, bravo, così papà. I temi, le nicht. nicht. Deutsche Sprache, komische Sprache. Man muss immer warten, was am Ende kommt. Tedesco, se aspettando da es kann nicht kommen, aber kommt nicht. Non sa niente. Dalla qua la massa. Ah, da kommt der Herr Sonderlich. Sie sind schon zu spät. Frau Esposito kennen Sie ja bereits. Mein Mann. Ich bin sein Mann. Esposito. Cumpariello. Quacquarelli del Cumpariello. Ich bin der Cumpariello von Giuseppe. Cumpariello ist spagnolo. Als Dolmetscher. Ja, sehr gut. Das ist sehr gut. Nehmen Sie Platz. Ich habe jetzt den Faden verloren. Ha perso qualcosa, ha perso il padre. Meine Beilage. Auch meine Beilage. Ma dove ha condogliato? Ist das passiert? Was denn eigentlich? Sie haben gesagt, Sie haben den Vater verloren. Nein, nicht den Vater. Ich habe den Faden verloren. Wissen Sie, das ist so eine Redensart hier in Deutschland. Wenn man etwas... Dann sagt man hat den Faden. Quando uno non sa capire, dice ho perso il padre. Deutsche Sprache, schwierige Sprache. O sapevamo noi, Che ne sa? di soldi. Scheiße, Fuß. Genau, bravo. Ja, der ist aufmerksam, gell? Giuseppe. Ja. Wissen Sie auch eigentlich, was er neulich zu mir gesagt hat? Du alte Ziege. Nein! Doch. Alte Ziege? Ja, zu mir. Zu mir. Ha detto tu vecchia capra. Ha detto tu vecchia capra signorina. Tu hai detto vecchia capra alla signorina. Digli che sei bambino, dice solo la verità. Aber es sagt immer die Wahrheit. Ich bin von den Socken. Non so, ho perso... Kein Problem, ma qua findet über alles auch. Sonderlich. Ach so, sonderlich. Sonderlich und Ding. Liebe Frau Esposito, Mein Mann. Herr Esposito, Herr Quacquarelli. ja. Frau Esposito, Signore Sposi. Mein Mann. Herr Esposito, Signore ich Sposi. habe mit Giuseppe, Heiße nicht Giuseppe, ich heiße Giuseppe. jawohl, Wiederholen. Giuseppe, Giuseppe. So wie Giovanni. Giuseppe. Gut, also ich habe mit
Giuseppe einen Intelligenztest für Kinder durchgeführt. Dieser Intelligenztest besteht aus 11 Untertesten und aus 2 Teilen. Einen Verbalteil mit 5 Untertesten und einen Handlungsteil mit 6 Untertesten. Damit erhielt ich ein Teilergebnis für den Handlungsteil und ein Teilergebnis für den Verbalteil. Und beide zusammen ergeben das. Ja, alle klar. Haben Sie schon? Ja, sehr gut. Einwandfrei. Quacquarelli. Quacquarelli. Quacquarelli, Sie machen das ganz toll. Giuseppe war zum Zeitpunkt des Tests 8 Jahre, 6 Monate und 5 Tage alt. Er erzielte mit einem Gesamt-IQ von 90 ein knapp durchschnittliches Ergebnis. Diese IQ von 90 entspricht einem Prozentteil von 25 und Durchschnittsalter eines Kindes von 7 Jahren und 10 Monaten. Betrachtet man nun die beiden Teilergebnisse, kann man relevant Unterschied feststellen. Und zwar der Gestalt, dass im Handlungsteil eine IQ von 106 entspricht einem Prozentteil von 66 und ein Test alle von 9,4 Jahren. Und im Verbalteil eine IQ von 85 entspricht einem Prozentteil von 16 und ein Test alle von 7,1 Jahren. 7,1. Alles klar? No, siamo contenti, 7,1. Sind zufrieden, 7,1 über den, ne? 7,1. Also dann fahre ich jetzt fort. Tu eri così simpatico che se ne va già. Auf Wiedersehen, Ihre Frau weiß das sprechen, ja. Nein, das ist der Beratungslehrer und ich bin die Lehrerin. Ist aber egal. Aber ich gehe noch gar nicht. Ah, Sie gehen nicht? Nein. Ja, Sie haben gesagt, Sie fahren fort. Also Sie bezahlen später, ja. Italiano fare Fiat, non foto. ja, ist gut. Man sagt in Deutsch, ich fahre fort, wenn man in dem Vortrag weiter ausführt. Ja, ist eine Redensart. Di amore che parlano tedesco, tu lo capisci in tedesco, fanno tutto strano, allora. Ja, man merkt, Sie sprechen ein bisschen Schwäbisch. Ma che corso di tedesco dove fa? Ja, ein bisschen. Mache weiter. Die Die Schwächen von Giuseppe zeigten sich insbesondere bei dem zweiten Test der Wahltest und dem zweiten Untertest Allgemeinverständnis und dem Untertest rechnerisches Denken. Bei den ersten werden unter anderem folgende Sachen gemessen: die praktische Urteilsfähigkeit, die Fähigkeit, Erfahrung zu lernen und das Denken ursache Zusammenhänge sowie die Fähigkeit, Alltagssituationen zu erfassen. Ja? Donde lì, il problema a casa è che io parlo bene napoletano e lei parla bene calabrese, e capite? E litighiamo sempre, e il bambino non capisce niente. die Kalabria sono ein Problem. Ja, ich habe nämlich ein paar Fragen. Wie sprechen Sie zu Hause ein? Oh, come parlate a casa? Dice piano piano, leise, Nein, sowas nicht gemeint. Ich meine, in welcher Sprache? che lingua parlate? E l'ho detto prima, in napoletano. Neapolitano. Io ho detto prima. Also auf keinen Fall! Also Sie müssen Deutsch reden. Ja. Tu sai che i cani di Giuseppe non ce ne sono, ma Maria cani di Giuseppe non ce ne. Ma che parla tedesco con me? Che sto venuto a fare qua? Hai ragione, ci ho fatto vedere davanti. Digli che io posso parlare in tedesco con Giuseppe, ma Maria non può parlare in tedesco con Giuseppe. kann Deutsch mit Giuseppe sprechen, aber Maria nicht. Sie kann kein Deutsch. Ich habe da eine Idee. Es gibt doch in unserer Schule einen Kurs, der heißt Wir trinken Tee und reden Deutsch. Sehr gut. Sehr gut. Genau. Sehr gut. Maria sta dicendo, Maria sagt, dica a te, dici a lei, sie trinkt kein Tee. E questo va fare. Und sie spricht kein Deutsch. mentre quando Warum soll sie da hingehen? però tu dici che quando vai ai corsi di Tony Mazza, Aber der Lehrer von Toni Martin, oh, là ci passiamo, chiedo a fare pure l'espresso. ja, da gibt es Frösche. Dall'italiano e tu devi l'espresso. E ci passiamo. Was halten Sie davon, wenn wir im Rahmen der interkulturellen Öffnung das Motto ändern würden? Zum Beispiel, wir trinken Espresso und sprechen Deutsch. Also, das war also wirklich eine sehr gute Idee. Tu vai là, loro parlano tedesco e tu lo dici espresso. Da macht es kaputt. Ja. Schaut Ihr Kind von.
No. No. Wie fern meinen Sie? Da hinten sehr fern. Il dottore ha detto che lontano non ci vede tanto bene. Vicino vede tutti quanti qua, vede Micheloni, vede il dottor Conte, vede tutti quanti qui davanti, capito? Viaggio che stiamo Ma ho creduto che dovrei tu stai guardando tutto quanto. Die Frage von der Frau Streng bedeutet, schaut er Television? televisione! No! Sehr. Quindi che io ho comprato la televisione 2 mesi fa da Aldi. Il Fernsehen bei Aldi. 800 euro. Lo telecomanda così. Appena Giuseppe Figlio lo telecomanda, ma poi tu lo telecomanda qua. Dicono che lui c'ha la sua televisione in stanza, sta dove la No, è vero, 300 Das eigene Fernseher. 300 euro. Unbeaufsichtigt. Schau, das geht Fernseher. Ohne soziale Kontrolle können diese Sexfilme anschauen. Da spielt jetzt keine Rolle. Geht das in den Aspekt. Quando la dobbiamo? È come a tutti i bambini alle 15. Non è sua. So spät. Così tardi. Spätestens nach dem Sandwich. I santi medici. Ma digli che accanto ti abbiamo soltanto a padre Piglio, non abbiamo nessun altro. I santi medici hanno l'isturato, non padre Pio. Spende dei santi medici. Ein Brötchen, Kennen Sie das nicht? Sonderlich. Sonderlich. Eine Bundesstraße. Trotzdem, das Kind kommt um 7:30 Uhr, spätestens ins Alle 7:30. Facciamo fino alle 8. Arturo. Meno 4, 7:30. Deswegen schläft er dann morgens bei mir. Hai capito? Dice, con questo dice il giorno dopo dormo a scuola. Ah, ecco il problema, ho capito il problema, perché i bambini dormono a scuola, perciò non dormono a casa. Le camicie in Straße. Questo è il problema. Sie müssen aufpassen, dass in der Schule schnell, sonst abends nicht reicht. Mamma mia. Si dorme a scuola, come va? Was macht Ihr Kind in seiner Freizeit? Was hat er für Hobbys? Hobby, che ne fa dopo? No, Obst. Gioca a pallone. Alle Spielfuß. Bravo. Esposito. Signor Esposito. Herr Esposito, meine Empfehlung lautet, Förderung der deutschen Sprache in Wort und Schrift entweder alleine, einzeln oder in kleinen Gruppen, Spiele und Aktivitäten, die das Konzentrationsvermögen und das logische Denken erhöhen, sowie, ganz wichtig, emotionale Unterstützung seitens der Eltern. Sostegno emozionale. Sostegno nazionale. Da Maria, sei emozionale, Maria. Tutte le telenovelle conosci, tutte le insomma l'ultima della settimana scorsa sul carosello, Zecchino d'oro, conosci Zecchino d'oro? Liebe Frau Esposito, Herr Esposito, ich bitte Sie ganz inständig, Giuseppe zu unterstützen. Sollte die schulische Leistung von Giuseppe sich nicht bessern, könnte es sein, dass er in das sonderpädagogische Lernzentrum Lernen wechseln muss. Ja? Früher sagte man dazu auch Sonderschule.